Hört ihr dieses Geräusch? Das ist die Zirkade, die bis zu 17 Grad unter der Erde. Das heißt, wenn ihr irgendwo im Garten am Arbeiten seid und pflegt oder Pflanzen und ihr steht dann so enger unter der Erde, könnt ihr euch freuen, dass ihr sowas begegnet habt, weil bis zu 17 Jahre